Das war Rays of Hope. Und ich habe es ja gerade eben schon anklingen lassen. Die nächste Referentin ist ein echtes Highlight. Und ich freue mich natürlich sehr, dass sie ihre Geschichte heute mit uns teilt. Sie ist französische Filmemacherin und Schriftstellerin aus Paris. Zuletzt hat sie das Buch Zurück aus dem Jenseits, eine Filmemacherin verliebt sich in Christus geschrieben. Und darüber wird sie uns heute auch berichten, wie ein schwerer Autounfall und eine Begegnung mit dem heiligsten Herzen Jesu ihr ganzes Leben auf den Kopf gestellt hat. Leider kann sie aufgrund der aktuellen Situation nicht hier sein mit uns vor Ort, weswegen wir sie per Livestream dazuschalten werden. Wir haben natürlich auch an eine Übersetzung gedacht und Schwester Clarissa hat sich bereit erklärt, diesen sehr wichtigen Part heute für uns zu übernehmen. Deswegen bitte begrüßt mit mir ganz herzlich Schwester Clarissa und Nathalie Saraco aus Paris per Livestream heute bei uns. Hallo, hallo? Im YouTube-Kanal gibt Nathalie Saraco einen kleinen Film, den sie selbst produziert hat und auch realisiert hat. Dieser Film heißt Wenn die Welt wüsste. Er stellt das große Anliegen der bekannten französischen Autorin und Filmemacherin Nathalie Saraco vor. Über dem Film steht folgender Satz aus dem Johannesevangelium: Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn dahingab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern das ewige Leben hat. Nathalie Saraco hat sich verliebt in den lieben Gott. Sie ist eine sehr lebendige Frau, hat eine dunkle Lockenpracht und fährt mit dem Motorrad durch die Innenstadt von Paris. Ihr Eingangssatz, den sie öfters wiederholt, lautet: Wenn die Welt wüsste, ja, wenn die Welt wüsste, wie sehr Gott uns liebt. Sie sagt von sich selbst: Mich selbst hat der liebe Gott übertroffen. Und dann gibt sie im Film folgendes persönliches Zeugnis. Sie erzählt: Ich hatte einen Unfall auf der Autobahn mit 130 Stundenkilometer. Ich habe mich auf der anderen Seite des Lebens wiedergefunden. Ich sah Jesus von Angesicht zu Angesicht. Jesu Herz war von einer Dornenkrone umgeben und er vergoss Blutstränen. Das alles hat Jesus getan, weil wir ihn nicht lieben, sagt sie, weil wir ihn verspotten, weil er uns im Endeffekt egal ist. Zu der Liebe gehören immer zwei. Dazu gehören zwei Menschen. Jesu Herz dürstet nach unserer Antwort. Er dürstet nach unserer Liebe. Ja, wenn die Welt wüsste, wie sehr Gott uns liebt. Bei Jesus gibt es kein Casting. Wir alle sind einzigartig für ihn. Er will uns alle retten. Wir sind alle seine geliebten Kinder. Und unser Leben hat einen Sinn. Und der Sinn ist Gott. Ja, wenn die Welt wüsste, wie sehr Gott uns liebt. Das Abendmahl ist die wahrhaftige Gegenwart unseres Herrn. Jesus ist wirklich da in der heiligen Eucharistie und das ist verrückt. Die Mutter Gottes, seine Mutter, ist auch unsere Mutter. Sie ist unsere Verbündete, unsere geliebte Mutter. Und das Gebet ist so wichtig, um Jesus sein Herz zu trösten und um ihm unsere Antwort zu geben. Es handelt sich um die Antwort von Menschen, die sich leidenschaftlich lieben. Ja, wenn die Welt wüsste, wie sehr Gott uns liebt, die Welt wäre verwandelt, die Welt wäre einfach glücklich. Und dieses Glaubenszeugnis gibt Nathalie bei strahlendem Sonnenschein auf der Anhöhe der Sacré-Cœur-Basilika in Paris. Dann sieht man sie durch die mit Menschen gut gefüllten Straßen
von Paris laufen. Sie sagt, wir müssen nicht heilig sein, um Gott zu lieben. Und das ist wunderbar. Gott, er ist Liebe, er ist Verzeihung und er ist Barmherzigkeit. Es ist ein wichtiger Aufruf an uns alle, sich auf das Wesentliche im Leben zu besinnen. Die Sünde, das Leid und der Tod kommen nicht von Gott, sondern vom Dämon. Und die Stärke des Dämons ist, dass wir nicht glauben, dass er existiert. Dann macht er mit uns, was er will. Alle Menschen suchen besonders eine Sache: geliebt zu werden. Und das ist für alle Menschen das Gleiche, die sie auf den Straßen von Paris begegnet. Für eine Frau, die sich gerade eine Zigarette ansteckt. Für einen Obdachlosen, der auf der Straße sitzt. Für eine alte Dame. Für ein frisch vermähltes Ehepaar. Für einen Ehemann, der so gestresst ist, dass er sie fast mit dem Auto überfährt. Für Jugendliche, die zusammen mit einem Hund in der Gruppe stehen und sich unterhalten. Und für eine Geschäftsfrau, die mit dem Handy durch die Straßen läuft und gerade ihre Arbeit gekündigt bekommt und Natalie in ihrem Stress fast überrennt. Im Film sieht man, wie die strahlende Natalie diesen Personengruppen begegnet, ihnen in ihre teilweise verwirrten Augen schaut und sie dazu ermutigt, das wahre Glück im Leben zu suchen. Immer wieder sagt ein jeder der Menschen: Alles, was ich will, ist geliebt werden. Für Gott ist es niemals zu spät. Gott sucht Tröster und zählt auch auf dich. Sie begegnet einer Frau, die in Erwartung ist, und einem alten Mann und sagt zu ihnen: Alles Leben ist heilig. Und weiter trifft sie Menschen verschiedener Altersklassen und ruft ihnen zu: Gott liebt dich, hab keine Angst. Ein Mann spricht sie auf der Straße an und möchte sie zum Kaffeetrinken einladen. Sie lehnt freundlich ab, da sie einen Termin hat. Der Mann fragt, ob er sie zu dieser Verabredung begleiten darf. Und Natalie Sarakow stimmt zu. Sie sagt, warum nicht, und sie bittet ihn, ihr zu folgen. Auf dem Weg zum Termin sagt sie ihm, dass er nicht enttäuscht sein wird vom Treffen. Und nun sieht man beide in einer Kapelle vor dem allerheiligsten Altarsakrament, der konsekrierten Hostie, dem Leib des Herrn in der Monstranz. Natalie Sarakow schaut Jesus freudestrahlend und lächelnd an. Auch der Mann versucht mit Jesus in Verbindung zu treten, auch wenn für ihn die Umgebung neu ist. Nun kommt eine weitere jüngere Frau in die Kirche, die Natalie schon auf der Straße getroffen hat, und weitere bekannte Personen folgen. Die junge Frau fängt an zu weinen, als sie das Herz Jesu schaut. Die Kapelle füllt sich immer mehr von den vielen Menschen, die ihr vorher auf der Straße begegnet sind. Der Film zeigt nun die Schätze der Kapelle. Hier gibt es eine Herz-Jesus-Statue, wo Jesus mit seinem Finger auf sein Herz zeigt. Wir sehen eine Statue des heiligen Josefs und auch das Bild des barmherzigen Jesu. Sogar ein Hund setzt sich vor dem Allerheiligsten auf die Hinterpfoten, schaut auf Jesus und wedelt heftig mit dem Schwanz. Die letzte Botschaft des Filmes lautet: Einer für alle, alle für ihn. Christus macht süchtig. Ja, wenn die Welt wüsste, wie sehr Gott uns liebt. Natalie Sarakow hat diesen Film allen Christen auf der ganzen Welt gewidmet, die wegen ihrem Glauben leiden und verfolgt werden. Das war dieser kleine Film von Natalie Sarakow.
Hallo Nathalie. Yes, salut. Ich grüße euch alle. Bonjour, bonjour, mais la bande à Jésus, salut. Guten Tag, ich freue mich, bei euch zu sein. Voilà, je suis très très heureuse d'être là avec vous, vraiment. Sie ist wirklich sehr froh, dass sie hier sein darf, auch über die Medias und zu euch sprechen darf. Alors voilà, bon, moi je suis metteur en scène, je suis scénariste, je suis écrivain, mais surtout, je suis très amoureuse du Christ. Sie ist Regisseurin, sie ist Drehbuchschreiberin, aber vor allem ist sie verliebt in den lieben Gott. Et de sa maman, notre maman, la Vierge Marie. La Vierge Marie, yes! Und sie ist auch verliebt in seine Mutter, die Mutter Gottes. Alors, voilà, bon, il y a quelques années, j'ai eu un terrible accident de la route. J'étais en préparation d'un long métrage. Vor einigen Jahren hatte sie einen sehr, sehr schlimmen Unfall mit dem Auto und sie war gerade dabei, einen neuen Film zu schreiben. Et j'étais en voiture avec une copine et on devait sabrer le champagne. Und sie war mit ihrer Freundin unterwegs und sie hatte gerade einen besonderen Vertrag unterschrieben und sie wollte das feiern. Mais pas dans la voiture, hein, après la voiture. Und sie wollte natürlich feiern nach dieser Autofahrt und nicht im Auto. Voilà. Et en fait, cette amie ne croyait pas du tout en Dieu, mais moi j'avais déjà la foi à l'époque. Und ihre Freundin war nicht gläubig, aber sie hat schon an Gott geglaubt zu dieser Zeit. Et j'étais en train de lui parler de l'urgence de la conversion. Und sie hat mit ihrer Freundin sich gerade unterhalten, wie wichtig es ist im Leben, ja, umzukehren. Et je lui ai dit, ma petite chérie, qui te dit que c'est pas aujourd'hui le dernier jour de ta vie? Und sie hat zu ihrer Freundin gesagt, meine Liebe, vielleicht ist es auch dein letzter Tag heute, woher weißt du das? Et à ce moment précis, on doublait un camion, on était à 130, bien tassé sur l'autoroute. Und als sie genau diesen Satz zu ihrer Freundin gesagt haben, haben sie einen Lastwagen auf der Autobahn überholt und sie hatten gerade 130 Stundenkilometer auf dem Tacho. Et d'un coup, on a eu un terrible accident, comme dans les films, vous savez, James Bond, la voiture qui tape à droite, à gauche. Und sie hatten einen schrecklichen Unfall, wie in den Filmen von James Bond, wo die Autos einfach so hin und her fliegen. Et on s'est retrouvés complètement explosés, quoi. La voiture en miettes, et il y avait que le petit habitacle de nous deux qui était préservé. Und wenn man das Auto gesehen hätte, das war wirklich in kleinen Teilen. Man hätte nicht gedacht, dass sie überlebt hätten in diesem Auto. Et j'ai fait ce qu'on appelle une expérience de mort imminente. Und sie hat eine ganz, ganz wichtige Erfahrung gemacht, die sie uns jetzt erzählen möchte. Et je souris parce que à travers cette expérience, en fait, j'ai expérimenté l'amour fou de notre Seigneur. Heute kann sie darüber lachen, weil diese Erfahrung hat ihr geholfen, wirklich diese wunderbare Liebe Gottes in ihrem Leben zu erfahren. À un moment donné, j'ai senti la vie partir de moi, la chaleur, vous savez, la chaleur, la vie, je l'ai senti partir, quoi. Also sie hat gemerkt, als sie in diesem Auto wirklich, diesem kaputten Auto, diesem zerquetschten Auto war, wie das Leben von ihr gewichen ist, entronnen ist. Et je crachais beaucoup de sang, je m'étouffais. Sie hat Blut erbrochen und gespuckt und sie hat nach Luft gesucht, ja. Et je me suis retrouvée face à cette distance avec le Sacré-Cœur Sie de hat Jésus. sich wiedergefunden von Angesicht zum Angesicht mit dem Herzen Jesu und es war eine ganz, ganz kurze Entfernung. Et le Seigneur, donc me retrouver après la mort face à Jésus, c'est ce que j'espérais en tant que chrétienne. Voilà quoi. Sie wusste, dass es ihr irgendwann passieren würde, wenn sie sterben wird. Aber das war für sie in dem Moment eine sehr tiefe Erfahrung.
Par contre, là où j'ai été vraiment complètement bouleversée, c'est que Jésus pleurait et souffrait le martyre. Sie war total erschüttert bei dieser Erfahrung, weil sie gesehen hat, wie Jesus leidet, wie er weint und wie er dieses Martyrium lebt. Il versait des larmes c'était un tel concentré de souffrance, ces larmes. C'était vraiment horrible. Man kann sich das nicht vorstellen, das war so ein schreckliches Leiden und er hat Blutstränen vergossen. Et il m'a montré son Sacré-Cœur qui était sorti de la poitrine et qui portait une couronne d'épines. Und Jesus hat ihr Herz gezeigt, was umgeben war von einer Dornenkrone. Et son Sacré-Cœur versait des larmes de sang, comme Ja. lui. Und sein Herz hat auch diese Blutstränen vergossen. Et ces larmes venaient s'échouer dans mon cœur de pécheur à moi. Parce que Und- j'avais ma responsabilité, moi et vous tous. Und diese Blutstränen haben mein Herz ganz tief getroffen, weil ich gemerkt habe, dass ich auch verantwortlich bin für diese Tränen, die Jesus vergossen hat. Et j'ai demandé, Seigneur, on s'est parlé comme par télépathie avec Jésus, j'ai demandé, Seigneur, pourquoi pleures-tu? Und ich war ganz nah bei Jesus und ich habe ihn gefragt, Jesus, warum weinst du? Et il m'a répondu. Et c'est vraiment, il m'a répondu, mais il nous a répondu à tous. C'était vraiment un message pour l'humanité. Und er hat mir geantwortet, aber auch der ganzen Menschheit. Es war wirklich eine Botschaft für uns alle. Je pleure parce que vous êtes mes enfants chéris, Ich weine, weil ihr meine geliebten Kinder seid. que j'ai donné ma vie pour vous, Ich habe mein Leben für euch gegeben. que je ne sais plus quoi faire pour vous tellement je vous aime. Ich weiß nicht, was ich noch für euch tun kann. Ich liebe euch mit einer unfassbaren Liebe. Mon cœur se consume d'un amour fou. Und mein Herz verzehrt sich für euch, dieser Liebe, die ich für euch habe. Et en échange, je n'ai que froideur, mépris et indifférence. Und von euch empfange ich Gleichgültigkeit und auch Härte und auch Gefühlskälte. Und das macht mich sehr traurig. Et il n'y a rien de plus horrible que d'être rejeté par ce qu'on aime. Und es gibt nichts Schrecklicheres, wenn man einfach vermieden wird von seinem Freund und einfach zurückgewiesen wird. Ce qui est fou, c'est que le Seigneur m'a fait sentir, découvrir, vivre de l'intérieur Ich habe wirklich ganz innerlich in mir diese Liebe Gottes erkannt und auch gefühlt. son amour fou, physiquement, de manière incarnée, son amour fou pour nous tous, mes frères, pour moi, pour vous, pour les animaux, pour tout. Und ich habe wirklich diese Liebe, diese unfassbare Liebe erfahren, körperlich, ganz tief, auch psychisch in mir, für diese Liebe, die Gott hat, für uns, für die Tiere, für die ganze Schöpfung. L'amour de Dieu dépasse vraiment tout entendement. Und die Liebe Gottes übersteigt wirklich alles, unseren ganzen Verstand, alles, was wir sind. On croit le connaître, mais on ne le connaît même pas à 1%. Son Und- amour, sa miséricorde, infini, quoi. Wir glauben, dass wir Gott kennen, aber wir kennen ihn noch nicht mal 1%, vor allem seine Liebe und seine Barmherzigkeit für uns. Et donc j'ai été bouleversée de recevoir son amour fou pour nous et bouleversée. Ich war wirklich total erschüttert, diese Liebe Gottes für die Menschen einfach zu fühlen und zu spüren und zu wissen, er liebt uns. Et bouleversée de sentir, de recevoir sa souffrance parce que il y avait non seulement nos péchés, Und vor allem, ich war wirklich erschüttert, ihn so leiden zu sehen, im Hinblick auch auf die Liebe, die er für uns hat. mais ce qui blesse le plus le cœur de Jésus, c'est notre froideur, notre indifférence. Und das, was wirklich das Herz Jesu, was Jesus am meisten verletzt, ist unsere Gefühlskälte und auch unsere Gleichgültigkeit ihm gegenüber. Et donc j'ai dit, Seigneur, quel dommage de mourir maintenant que je sais ça. Und ich habe zu Jesus gesagt, es ist wirklich schade, dass ich jetzt sterben muss, wo ich diese Liebe von dir erkannt habe und gefühlt habe.
ton amour fou pour nous et ta souffrance parce qu'on se moque de toi, parce que même nous, catholiques, est-ce que notre cœur brûle d'amour pour lui? Ja, und sie fragt Nathalie, unser Herz, lieben wir wirklich Jesus? Brennt unser Herz für Jesus? Von uns, den Katholiken? Et j'ai dit, un cri du cœur, j'ai dit, Seigneur, je voudrais revenir sur terre pour pouvoir témoigner de ton amour fou et de ta souffrance. Und ich habe zu Jesus gesagt, Jesus, ich möchte gerne zurückkehren auf diese Erde, um Zeugnis zu geben von deiner Liebe und von deiner Barmherzigkeit. Et je me suis retrouvée après devant, en fait, comme le tribunal céleste, l'heure de notre jugement qui nous attendait à tous. Und dann habe ich mich wiedergefunden. Ich würde sagen, das war so wie dieses persönliche Gericht, was uns alle erwarten wird. Et là, une voix m'a dit, donc nous tous, pour nous tous, vous serez jugés sur l'amour. Und dann habe ich eine Stimme gehört, die mir gesagt hat, aber die uns allen sagt, wir werden gerichtet werden nach der Liebe. L'amour vrai de Dieu. Nach dieser Liebe Gott gegenüber. Et l'amour vrai pour les frères. Aimer und der avec son Nächstenliebe. Aimer vraiment. Voilà, que tout est une question d'amour. Ce que demande le Seigneur, c'est l'amour. Genau. Also wir werden gerichtet werden nach dieser wahren Liebe, die wir leben, der Gottesliebe und der Nächstenliebe. Le Seigneur va être aimé par nous de manière humaine. Und Jesus möchte von uns geliebt werden mit dieser menschlichen Liebe, die wir haben. Comme un amoureux. Wie ein Verliebter, so wie wenn wir verliebt werden. Et c'est un amoureux passionné, très exigeant. Und es ist wirklich eine leidenschaftliche, sehr schöne Liebe. Et l'amour, ça se passe à deux, non? Und die Liebe, dazu gehören immer zwei. Et donc, je suis retournée dans mon corps dans la voiture et j'ai arrêté de m'étouffer et de cracher du sang. Und ich habe mich wiedergefunden in dem Auto. Ja, ich habe aufgehört, dann auch irgendwann Blut zu spucken und habe wieder besser Luft bekommen. Et je savais que j'étais en sursis. Voilà. Und ich wusste, ich habe überlebt. Mais comme nous tous, parce que même un bébé qui vient de naître, il est en sursis. Das ist wie ein Baby, was neu geboren wurde. D'où l'importance de se recentrer sur l'essentiel. Und deswegen ist es wichtig, dass wir uns in unserem Leben auf das Wesentliche konzentrieren. Et l'essentiel, mes chers frères et sœurs, c'est Dieu. C'est Dieu. Und das Wesentliche in unserem Leben, das ist Gott. Il nous demande de l'aimer vraiment et d'être des passeurs de son amour. En fait, c'est ça, et c'est ça la conversion, c'est ça, aimer Dieu et être des passeurs de son amour. Ja, also das Wesentliche in unserem Leben ist wirklich Gott zu lieben, verliebt sein für ihn. Et donc, voilà, j'ai plus voulu faire le film j'étais en préparation d'un gros film avec un producteur qui a produit Almodovar, David Lynch. Ich war gerade dabei, wie ich euch erzählt habe, diesen ganz großen Film zu machen. Ich war schon unter Vertrag genommen, aber ich habe mich dann entschieden, diesen Film nicht mehr zu drehen. Dieser Film war mit ganz großen Produzenten, David Lynch und weiteren. Et j'ai écrit un scénario d'un film qui est Marie-Madeleine des temps modernes. Und ich habe dann einen anderen Film gedreht, und das ging über Maria Magdalena, die heilige Maria Magdalena in unserer zeitgenössisch, ja, in unserer Zeit. Et c'est un film qui parle donc qui pose la question du sens de la vie, qui a eu un très grand succès auprès des jeunes. Und dieser Film spricht vom Sinn des Lebens und er hatte einen ganz großen Erfolg bei den Jugendlichen. Alors, ma vie avec cette rencontre avec le cœur de Jésus, forcément, elle a complètement changé. L'amour, ça change une personne. Ihr könnt euch vorstellen, dass mein Leben nach dieser Begegnung mit dem Herzen Jesu sich verwandelt hat, sich geändert hat.
Und eine Liebe, sie verwandelt uns immer. Les fruits de cette rencontre avec le Christ, il m'a apporté la paix déjà, la paix qu'on cherche tous en fait. C'est Dieu qui l'apporte. La paix que cherche notre société, c'est Dieu qui l'apporte. Und die Begegnung mit diesem Herzen Jesu hat mir mehrere Früchte geschenkt. Zuerst einmal diesen inneren Frieden, den wir alle suchen, den die ganze Welt sucht. Et vous voyez, souvent, on pense, les jeunes notamment, pensent que de croire en Dieu, c'est un enterrement de première classe, ça casse les pieds, quoi. Zuerst glauben wir, wenn wir an Gott glauben, dass das wirklich eine Beerdigung erster Klasse ist und ja, dass es schrecklich sein wird, dass es nervig ist. Et en fait, avec lui, la vie est juste complètement rock'n'roll. Und mit ihm ist das Leben so wie ein Rock'n'Roll-Tanz. Et voilà, il y a que l'amour qui rend heureux en fait. Das ist wirklich die Liebe, die uns in unserem Leben glücklich macht. Et oser l'expérience de l'amour avec Dieu, ça vaut tous les amours de la terre. Ja. Und wenn wir wirklich, oder suchen wir wirklich dieses Glück, suchen wir Christus, das ist das Beste, was wir tun können in unserem Leben. Mes chers frères et sœurs, vous voyez, si je suis aujourd'hui en train de témoigner, je suis invitée dans toute la France, à l'étranger pour témoigner. Wenn ich heute eingeladen bin, um Zeugnis zu geben, wirklich in der ganzen Welt, in Frankreich und auch hier und überall, c'est parce que c'est vraiment l'urgence de la conversion. On est appelé à l'urgence de la conversion. Das ist wirklich so dringend, diese Bekehrung, die wir alle machen sollten. Et on voit bien maintenant avec tout ce qui se passe sur Terre que les choses se précipitent, qu'on n'a pas de temps à perdre. Wir sehen auch in unserer Welt, dass die Dinge immer schneller gehen, auch die schwierigen Sachen. Und deswegen sollten wir nicht Zeit verlieren in unserem Leben. Mais l'urgence de la conversion, non pas dans la peur, non pas dans une peur mortifère, mais dans la joie de l'amour. Und diese Wichtigkeit der Bekehrung soll nicht etwas Schwieriges für uns sein oder irgendwas, was uns Angst macht, sondern es sollte wirklich in der Freude sein und in der Liebe. Le Seigneur Maintenant, j'ai la même vie, j'ai gardé ma personnalité, j'adore rigoler, j'aime bien manger, j'aime le bon vin, j'aime danser, j'aime la musique, mais tout en Dieu. Ich bin eigentlich die gleiche geblieben in meiner Persönlichkeit. Ich liebe es zu lachen, ich liebe gut zu essen, ich liebe das Leben, ich liebe den guten Wein. Aber alles lebe ich jetzt mit Gott. Et c'est merveilleux parce que tout est transfiguré par son amour et par la joie et la paix que ça apporte d'être dans sa volonté. Und das ist wunderbar, weil ich jetzt eigentlich alles so mache, aber in diesem Willen Gottes. Und deswegen hat sich mein Leben sehr verwandelt. Et vous savez, ces commandements, ils sont pas là pour nous casser les pieds, pour nous mettre au pas. Seine Gebote sind nicht da, um uns zu nerven oder uns auf den Wecker zu gehen oder uns niedrig zu halten. C'est notre papa, il sait ce qui est bon pour nous. Und unser Vater, der uns diese Gebote gegeben hat, er weiß, was gut ist für uns. Et les fruits donc de cette rencontre avec le cœur de Jésus, c'est le premier fruit s'appelle la Vierge Marie. Und die weiteren Früchte, die ich euch mitteilen wollte von dieser Begegnung mit dem Herzen Jesu, diese Frucht heißt auch Mutter Gottes. Parce que bien que catholique, j'étais froide à Marie. C'était un peu comme une protestante. Je ressentais pas grand-chose, je la priais pas. Ich war katholisch, aber ich habe nicht so eine große Verbindung gehabt mit der Mutter Gottes. Ich war eigentlich wie eine Protestantin. Et le Seigneur m'a vraiment révélé que sa joie et sa gloire passent par le fait qu'on aime Marie, qu'on la prie, qu'on la prenne pour maman, c'est notre maman. Und der liebe Gott hat mir wirklich gezeigt, dass seine Freude ist, wenn wir die Mutter Gottes zu uns nehmen. Die Mutter Gottes ist wirklich unsere Mutter. Et Marie,
ce qui est extraordinaire, c'est qu'en plus, elle n'a jamais péché, alors que c'est une fille d'Ève, de la terre comme nous, et elle n'a jamais péché, quoi. Und was wunderbar ist, die Mutter Gottes, sie ist eine ganz normale Frau, aber diese Frau hat niemals gesündigt. Donc Marie, c'est vraiment pas n'importe qui. Marie, c'est la reine des anges, quoi. Die Mutter Gottes ist nicht irgendeine. Die Mutter Gottes ist die Königin der Engel. Et le Seigneur dit que on est jugé à ses fruits. Und Gott sagt, dass wir gerichtet werden nach den Früchten. Et qu'un bon arbre porte de bons fruits et un mauvais arbre de mauvais fruits. Ein guter Baum bringt gute Früchte und ein schlechter Baum bringt schlechte oder keine Früchte. Et quand on réfléchit, ben, le fruit de Marie, c'est l'ange Gabriel qui le dit lui-même. Tu es bénie, Marie. Und wenn wir sehen bei der Mutter Gottes, was sind die Früchte von der Mutter Gottes? Schauen wir auf den Erzengel Gabriel, der zur Mutter Gottes sagt, du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Voilà, Jésus, le fruit de tes entrailles, est béni. Donc le fruit de la Vierge Marie, il s'appelle Jésus et no comment. Und die Frucht der Mutter Gottes, sie heißt Jesus. Mes chers frères et sœurs, le Seigneur m'a aussi montré l'importance de la prière. Und la prière et le chapelet. Gott hat mir auch gezeigt die Wichtigkeit des Gebetes und die Wichtigkeit des Rosenkranzes. Le chapelet est une arme redoutable pour avancer dans l'amour de Dieu et pour se préserver du démon qui existe. Und der Rosenkranz ist eine wichtige Waffe, die uns hilft gegen den Widersacher, gegen den Dämon. Et même si parfois ça casse les pieds de faire le chapelet, moi la première, ça me cassait grave les pieds. Manchmal ist es wirklich nervig, das kann uns auf den Wecker gehen, den Rosenkranz zu beten und mir ging es auch so. Il faut s'accrocher parce qu'il y a vraiment une grande force, une grande puissance. La prière, on ne peut pas faire l'impasse sur la prière et le chapelet, vraiment, je vous conseille d'essayer de le faire, les gars. Halten wir uns an diesen Rosenkranz fest, auch wenn es uns manchmal nervt. Der Rosenkranz ist eine Kraft, die wir nicht unterschätzen sollten, eine Waffe gegen das Böse. Et aussi de lire les textes. Il faut se forcer à lire les textes tous les jours, un petit bout de Nouveau Testament, d'Évangile. Außerdem sollten wir auch in der Heiligen Schrift lesen. Das kann nur eine ganz kleine Stelle sein oder dass wir uns sagen, ein paar Verse. Et les sacrements aussi, l'Eucharistie, on a la chance d'être catholique. L'Eucharistie, c'est unique. Und außerdem sind die Sakramente sehr wichtig. Denken wir an die heilige Eucharistie. Wir haben wirklich eine Chance, katholisch sein zu dürfen. L'Eucharistie, c'est vraiment la présence de notre Seigneur, pleinement là, pleinement vivant, comme il y a 2000 ans et dans sa gloire, quoi. Und Jesus ist wirklich da in der heiligen Eucharistie. Er ist gegenwärtig, wie vor 2000 Jahren. Und er ist gegenwärtig in seiner Ehre, in dem, was er ist. On ne se rend pas compte vraiment de la chance qu'on a. La communion, c'est vraiment le médicament. C'est la chimio de l'âme. Die Eucharistie ist wirklich wie ein Medikament. Die Eucharistie ist wie eine Chemiotherapie für unsere Seele. Vous voyez, c'est une guerre qui se passe en fait. Une guerre entre le bien et le mal à l'intérieur de nous. Es ist wirklich ein Krieg, der sich in uns vollzieht, in unserem Inneren, zwischen dem Guten und dem Bösen in uns. Et aussi à l'extérieur de nous, entre les fils de Dieu et les fils des ténèbres. Und auch in der Welt, nicht nur in uns, sehen wir diesen Kampf zwischen den Söhnen des Guten und des Schlechten. Et dans cette guerre, les armes, c'est Marie, la prière. Und in diesem Krieg gibt es Waffen, die wir anwenden sollten. Das ist Mutter Gottes, das ist das Gebet. Et les saints sacrements de l'Église. Und es sind auch die Sakramente der Kirche. La confession, mes chers frères et sœurs, die Beichte. C'est fondamental, la confession. Auch die Beichte ist wesentlich.
quand on reçoit Jésus dans l'Eucharistie, on ne peut pas le recevoir dans la boue de nos péchés. Und wenn wir Jesus in der heiligen Eucharistie empfangen, dann dürfen wir ihn nicht empfangen in dem Dreck unseres Herzens. Moi, quand j'invite un ami à la maison, je prépare la maison, je range, alors que je suis pas très... enfin voilà quoi, je suis un peu une artiste, donc il y a un peu de pagaille chez moi. Alors, wenn ich Freunde einlade, zu mir zu kommen, dann werde ich erstmal meine Wohnung putzen, obwohl ich nicht so der ordentlichste Typ bin. Aber ich werde versuchen, dass meine Wohnung sauber ist. Et pourtant, je fais beau pour recevoir un ami qui est un pécheur comme moi, quoi. Und wenn ich das mache, dann putze ich meine Wohnung, um einen Sünder zu empfangen, so wie ich einer bin. Alors imaginez, quand on communie, c'est juste Dieu, quoi, le Verbe incarné. Dieu fait homme, qu'on invite à l'intérieur de notre maison, de notre cœur. Und wenn wir die heilige Eucharistie empfangen, ja, dann empfangen wir Jesus, dieses menschgewordene Wort. Das ist Wahnsinn, das ist einfach verrückt. Et dans quel état on l'accueille? Voilà. Und wie empfangen wir ihn? Wie sieht unser Herzenszustand aus, wenn wir ihn empfangen? Et ce qui est très important maintenant pour nous, catholiques, c'est que, voilà, l'époque que nous vivons, on sent bien, et c'est mondial. Moi, je suis en France, vous en Allemagne, là où vous êtes, et tous ceux qui nous écoutent. Es ist ganz wichtig, was ich euch jetzt sagen möchte, für unsere Zeit, in der wir jetzt leben. Und zwar für die ganze Welt, da wo ihr wohnt, da wo ihr seid, da wo ich bin, in Paris. On sent bien que voilà, on vit une époque douloureuse et on sent bien que ça va pas, enfin, on est plus que dans l'inquiétude par rapport à l'avenir. Soyons réalistes, quoi. Und wir sehen, seien wir realistisch, dass wir in einer Zeit leben, die nicht einfach ist, in einer schweren Zeit. Et notamment par rapport à nous, l'Église, on sent qu'il y a une pression mondiale contre Jésus et contre l'Église. Man sieht einfach, dass es eine sehr, sehr große Spannung ist, dass es eine sehr große Spannung gibt in der Welt, aber auch in der Kirche. Et malheureusement aussi, il y a, notamment en Europe, on sent que la foi se perd et que les églises sont de plus en plus vides. Und wir sehen auch in unserer Welt, in unserer Zeit, dass der Glauben immer weniger wird und dass immer weniger Leute auch in die Kirche kommen, dass unsere Kirchen sich immer mehr leeren. Mais justement, mes frères et sœurs, de toutes les manières, le Seigneur a dit: Quand je reviendrai sur terre, trouverai-je encore la foi? Und Jesus, hat uns gesagt, steht im Evangelium, wenn ich wieder auf die Welt zurückkomme, werde ich dann den Glauben noch finden. Et justement, nous sommes ses amis, nous sommes la bande à Jésus. Und wir sind Gottes Freunde, wir sind diese Bande, diese Jesus-Bande. Et justement, on doit, au contraire, on doit faire de la résistance amoureuse. Und wir sollen wirklich stark sein in dieser leidenschaftlichen, in dieser liebenden Beziehung mit dem Herrn. S'il y a moins de personnes dans les assemblées, pendant les messes, eh ben on doit, au contraire, il compte sur nous, il a très peu d'amis. Auch wenn es nur noch wenige Leute sind, die an Gott glauben, so sollen wir stark sein. Gerade in dieser Zeit, Jesus, liebt uns und er zählt ganz besonders jetzt auf uns. À nous de redoubler de messe, à nous de redoubler d'amour, de présence et de fierté d'être chrétien et d'être catholique. Schauen wir, dass wir immer mehr Jesus lieben, dass wir stolz sind, dass wir glauben dürfen. Und nehmen wir uns auch mehr Zeit für das Gebet, ganz besonders in dieser heutigen Zeit. Soyons dans la catholique pride. Ja, seien wir stolz, Katholiken zu sein. Yes. Voilà. Donc, quoi qu'il se passe, en fait, mes chers frères et sœurs, à un moment donné, on aura l'impression que dans cette guerre, le mal, le démon, parce qu'il porte un nom et on n'en parle pas assez. Et c'est lui qui fait arriver tous les malheurs sur terre. Und genau, egal was passiert, bleiben wir treu.
und kämpfen wir gegen diesen Dämon, gegen diesen Widersacher in der Welt. On aura l'impression qu'il a gagné cette guerre. On va croire que l'Église vraiment, elle deviendra vraiment toute petite, toute déserte. Manchmal hat man den Eindruck, dass der Teufel, dass dieser Dämon eigentlich den Kampf gewonnen hat. Ja, unsere Kirche wird ganz, ganz klein oder unsere Kirche ist klein geworden. Mais mes amis, il faut savoir que dans ce combat entre Dieu et diable, la victoire a déjà été acquise par Jésus-Christ. Und in diesem Kampf zwischen dem Bösen und dem Guten, zwischen dem Teufel und Gott, brauchen wir keine Angst zu haben, denn wir wissen, dass Jesus schon gesiegt hat, dass Jesus schon der Sieger ist. Jésus, c'est acté, Jésus a vaincu quand il est venu sur terre. Und Jesus, er hat die Welt überwunden. Il a vaincu le mal, le péché et la mort. En toute éternité, c'est fait, c'est acté. Er hat gesiegt über das Böse, über den Tod, über die Sünde. Und das hat er gemacht ein für alle Mal. Donc, dans ce combat, et notamment l'Église, on va s'en prendre plein la gueule, quoi. Les chrétiens vont souffrir, on le sait. Und in diesem Kampf, ja, wir wissen, dass die Kirche leiden wird, das wissen wir alles, aber haben wir keine Angst. Mais il faut absolument pas qu'on ait peur, parce que on a fait le bon choix, celui du vainqueur, du winner, qui est Dieu, le seul patron de tout l'univers, il s'appelle Dieu. Und wenn wir uns für Jesus entschieden haben, brauchen wir wirklich keine Angst zu haben, weil wir eine super Wahl getroffen haben. Et quelque part, plus ça va être la pagaille sur terre, plus on doit se réjouir parce que ça veut dire que Jésus s'approche du monde. Umso schwieriger es wird in der Welt, umso mehr müssen wir uns eigentlich erfreuen, weil wir wissen, ja, dass Jesus bald wieder zurückkommen wird. Et donc, mes chers frères et sœurs, ce qui est vraiment très important, dans une guerre, on veut casser le moral de l'ennemi. On veut lui démonter le moral. Und was im Krieg kann es manchmal sein, ja, dass wir keine Kraft mehr haben, auch moralisch, dass wir einfach nicht mehr können. Et justement, nous, il faut qu'on soit fort de cette réalité que Dieu, c'est lui encore une fois le patron, et que le Seigneur Jésus-Christ a gagné la victoire lui appartient, et donc elle nous appartient à nous. Il faut qu'on soit fort, qu'on soit remonté, qu'on soit dans la joie du vainqueur. Und deswegen sollen wir wirklich stark sein. Jesus hat gesiegt und unsere Stärke braucht die Kirche heute. Auch diese leidenschaftliche Liebe. Haben wir keine Angst? Wir sind auf der Seite des Starken. Wir sind auf der Seite des Siegers, wir sind auf der Seite Christi. Et je voudrais dire un mot justement par rapport à une grande question que tout le monde se pose. Und ich möchte euch auch noch eine kleine Botschaft mitgeben in einer Frage, mit der sich die ganze Welt beschäftigt. Très souvent, que ce soit dans mon métier du cinéma, dans mon milieu, comme n'importe où dans le monde. Und diese Frage stellen sich viele Menschen. Auch für mich im Filmgeschäft, aber auch alle anderen Menschen auf der Erde. On entend dire, s'il y avait un Dieu, en plus qui a tout pouvoir, s'il y avait un Dieu, pourquoi la souffrance, le mal, la mort? Wir fragen uns, oder die ganze Welt fragt sich, wenn der liebe Gott wirklich allmächtig ist, warum gibt es das Leid, warum gibt es das Leiden? Parce que effectivement, s'il y avait que Dieu sur terre, on pourrait se poser des questions en disant il a tout pouvoir, il est tout seul, il prétend qu'il nous aime et il nous laisse souffrir comme ça et donc quelque part il contribue à notre souffrance. Also wenn Jesus hier allein auf der Erde leben würde oder wenn er noch auf der Erde wäre, könnten wir uns wirklich fragen, ja, warum ist es so? Warum gibt es das Leiden? Gott ist doch allmächtig. Er kann doch alles tun. Sauf que Dieu n'est pas tout seul sur terre. Et quand on fait l'effort, mes chers frères et sœurs, de lire un petit peu l'Évangile. Und wisst ihr, Gott ist nicht alleine hier auf der Welt. Und wenn wir uns wirklich Zeit nehmen und auch das Evangelium lesen,
on se rend compte, on entend Jésus lui-même quand il parle à ses disciples. Und wir merken, wenn Jesus zu seinen Jüngern spricht, il est très clair sur il est très clair, oui, ça peut pas être plus clair. Il dit que le prince de ce monde, c'est dans l'évangile de Saint Jean, le prince de ce monde, c'est Satan. Il le dit. Und Jesus sagt in einem Satz zu seinen Jüngern im Johannesevangelium, der Prinz dieser Welt ist Satan. Donc, il ne faut pas s'étonner que ce soit la pagaille ici. Deswegen brauchen wir uns nicht zu wundern, wenn es manchmal im Leben schwer ist. Voilà. Mais pourquoi le péché, la souffrance, la mort, toutes les horreurs? Parce que le démon nous déteste. Il déteste nos corps, il déteste nos âmes. Und warum gibt es diese Sünde? Warum gibt es das Leid? Warum gibt es den Tod? Weil der Dämon, der hasst uns, der hasst unsere Seele, der hasst unseren Körper, der hasst unsere Person. Pour comprendre le mal, il faut se pencher sur le fameux péché originel, Adam et Ève. Ça fait un peu vieillot, poussiéreux, mais tout est là. Um wirklich die Sünde und das Leid zu verstehen, müssen wir zurückgehen zum Sündenfall. Das hört sich jetzt ein bisschen altmodisch an und verstaubt, aber das ist wichtig. Quand le Seigneur nous a créés, la souffrance, la mort, toutes les horreurs, les accidents, tout ça, le péché n'existait pas. Il nous a créés par amour, ce Dieu d'amour qui est l'absolu dans l'amour, et pour être heureux. Als Gott uns erschaffen hat, hat er uns erschaffen in der Liebe und für die Liebe. Und es gab keine Sünde, es gab kein Tod und es gab kein Leid. Et c'est parce que nous avons préféré écouter la voix du serpent, und parce qu'on a désobéi à Dieu, weil wir nicht Gott gehorcht haben und weil wir eher von diesem Baum der Erkenntnis gegessen haben, on a les conséquences de notre désobéissance à travers Adam et Ève. Und das sind die Folgen dieses Ungehorsams von Adam und Eva. S'appelle le péché, la souffrance, la mort. C'est comme en période électorale. Das sind die Folgen dieses Ungehorsams, der Tod, die Sünde und das Leid. Si on vote pour un gouvernement, on aura le gouvernement qu'on mérite, qu'on a choisi. Das ist wie wenn man für eine Partei wählt in unserer Welt. Wir wählen die Partei und danach haben wir die Folgen. En désobéissant à notre Dieu d'amour pour écouter le serpent, eh bien, on a un gouvernement luciférien. Voilà. Genau, also wenn wir diesen Ungehorsam mitgehen mit Adam und Eva, wie bei der Wahl, dann haben wir irgendwann die Folgen auch der Regierung. Voilà, et il faut savoir vraiment, mes chers frères et sœurs, parce que de partout où je témoigne, c'est toujours la même question qui revient. Und wisst ihr, das ist sehr wichtig, egal wo ich Zeugnis gebe, ich habe immer die gleichen Fragen zu beantworten. Il faut savoir que quand on pleure, notre Père, l'infini de l'amour, Dieu, quoi, il pleure, il souffre avec nous. Wenn wir weinen, dann weint der liebe Gott, der uns sehr liebt, unendlich liebt, er weint mit uns. Mais comme a dit Jésus à Ponce Pilate, il a dit, si mon royaume était de ce monde, mes anges seraient venus combattre et j'en serais pas là, quoi. Und das ist so, was Jesus Pontius Pilatus gesagt hat, wenn mein Reich von dieser Welt wäre, würde ich eine Schar Engel schicken, um für mich zu kämpfen. Donc c'est essentiel dans cette lutte qui est à l'intérieur de nous et qui est mondiale entre le bien et le mal. Il est essentiel de savoir que Dieu nous aime à la folie, que Dieu est de notre côté. Le Seigneur est toujours de notre côté. C'est pour ça qu'il s'est incarné, pour nous sauver en Jésus-Christ. Und es ist so wesentlich zu wissen, wenn wir im Kampf stehen, wenn wir im Leid stehen, ja, dass Gott uns liebt, dass Gott diese menschgewordene Liebe für uns ist. Et voilà, donc il faut vraiment s'appuyer sur l'amour de Dieu pour nous et savoir que vraiment, que quoi qu'on passe, quoi qu'on traverse à titre personnel ou mondial, ça n'est pas Dieu, c'est l'ennemi.
Voilà, celui qui déteste Dieu, qui le jalouse et qui nous déteste et qui jalouse l'amour de Dieu pour nous, ces petites créatures, quoi. Wir dürfen uns wirklich stützen auf die Liebe Gottes. Und Gott, er wird uns beistehen und auch alles, was uns an Schwierigen einfach erreichen wird in unserem Leben, einfach zu wissen, es gibt auch das Böse in unserem Leben. Et moi, j'ai dans le cœur maintenant, aujourd'hui, vraiment ce qui m'anime. Das, was im Moment, was ich wirklich im Herzen trage und was sehr wichtig ist für mich, c'est de prier. Das ist wirklich zu beten. Avec toute la sainte cour céleste, avec la Vierge Marie, avec les anges. Mit allen Heiligen, mit allen Engeln, mit der Mutter Gottes. Avec tous les saints, de prier pour que le Père dass wir wirklich beten, éternel daigne hâter, que le Père éternel daigne hâter le retour glorieux de son Fils sur terre. Dass wir wirklich dem Vater bitten, dass sein Sohn auf diese Erde zurückkommt. Afin que le nom de Dieu soit sanctifié, que son règne vienne et que sa volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Dass sein Name verherrlicht wird, dass sein Reich auf dieser Welt wirklich Form annimmt, dass wir erlöst sind. La solution, le règne de Dieu n'arrivera que par Dieu. Nous, on est des humains, on est des pauvres créatures, on est pécheurs. C'est notre condition, quoi. On doit faire tous les efforts. Mais c'est le retour glorieux du Christ qui établira le règne de Dieu. Und alles kommt von Gott und auch von dieser Wiederkunft des Sohnes auf diese Welt. Si vous avez envie, comme moi, que le péché, la souffrance, la mort disparaissent, wenn ihr wirklich wollt, dass der Tod, die Sünde und das Böse nicht mehr auf dieser Erde herrscht, nicht mehr ist auf dieser Erde, que, comme dit Isaïe, que les enfants puissent jouer avec les serpents, que les animaux, les panthères, les ours, que tout le monde s'aime. Wie ihr den Text vielleicht vom Buch Jesaja kennt, wo die Schlange wo das Kind am Loch der Schlange spielt und wo eigentlich diese herrliche Schöpfung wiederhergestellt ist. Si vous aimez la fête, si vous aimez l'amour, si vous aimez Dieu et si vous aimez vos frères, si vous êtes dans l'amour, mais bien sûr, on n'a qu'une envie de retrouver finalement la place que le Seigneur avait prévue pour nous avant Adam et Ève, avant le péché. Und das ist in dieser Liebe zu Gott, zu unseren Brüdern und Schwestern und dass wir diesen Platz wiederfinden, den Gott für uns hier bestimmt hat. Qui est celle auprès de Dieu, donc dans le bonheur, la joie éternelle. Und dieser Platz, der wirklich bei Gott ist, in dieser ewigen Freude, in dieser ewigen, unermesslichen Liebe. Se laisser aimer et regarder par Dieu. Ja, lassen wir uns lieben und auch anschauen vom lieben Gott. Comme nous sommes. Vous voyez, wie wir sind. Moi, avant cet accident de voiture, avant cette rencontre avec le cœur de Jésus. Vor dem Autounfall, bevor ich dem Herz Jesu begegnet bin. J'étais chrétienne, pratiquante, comme je l'ai dit, mais j'étais dans la dualité. War ich wirklich praktizierende Katholikin, aber ich war irgendwie zweigespalten. Je disais dans la prière que ta volonté soit faite, mais j'avais une peur bleue qu'elle soit faite dans ma vie. Ich habe das zwar gesagt, wenn ich das Vaterunser gebetet habe, dein Wille geschehe, aber ich habe es irgendwie nicht gelebt. Ich hatte total die Angst, dass sich dieser Wille Gottes in meinem Leben erfüllt. Et en fait, j'étais vraiment une caricature et je m'adresse à la jeunesse là. Je m'adresse vraiment aux jeunes. Und jetzt spreche ich wirklich zu den Jugendlichen. Ich war eine Karikatur. On croit que la vraie liberté se trouve dans les expériences. Man glaubt, dass die wahre Freiheit sich in der Erfahrung befindet, alles Mögliche auszuprobieren. On veut être libre, on veut aucune contrainte, on veut faire ce qu'on veut, quoi. Ja, man will einfach frei sein, gerade die Jugendlichen, man will machen, was man will. Es soll einfach keine Vorschriften geben im Leben.
Et en fait, du coup, ça nous pousse, parfois, ça peut pousser à la drogue, au sexe. Und diese Freiheit, die kann manchmal dazu führen, ja, dass wir die Drogen ausprobieren, die Sexualität. À toutes sortes d'addictions, en fait. Alles Süchte eigentlich in unserem Leben. Et quand vraiment on tombe là-dedans, moi je suis passée par tous les caps. Hein? Ich bin Donc auch, je sais de quoi je parle. ich habe das auch alles erlebt. Und ich weiß, von was ich spreche. Quand j'ai rencontré Jésus-Christ, entre la vie et la mort, j'étais un cancre. Ja, und als ich wirklich Jesus dann begegnet bin, dann hat sich alles verändert. Et là maintenant, je suis devenue un cancre brillant, doué. Und jetzt, ja, bin ich ganz anders, total verwandelt. Et donc, en fait, on se rend compte que quand cette espèce de fausse liberté, c'est même pas de la fausse liberté, de faire soi-disant ce qu'on veut, je suis maître de ma personne. En fait, c'est une vraie prison qu'on construit. Und das ist wirklich ein Gefängnis, was wir uns selber da zurechtwursteln, wenn wir nach dieser Freiheit leben. Nathalie, Ouais. merci beaucoup. Je crois, on va s'arrêter vraiment dans quelques secondes. Il faut que tu dises ta dernière phrase. Hein. Il faut que tu dises ta dernière phrase. Je veux remercier mon éditrice Gisela et Media Maria. Sie wollte am Ende noch vielen Dank sagen und sie wollte ganz besonders begrüßen Gisela Geiros von Media Maria. Et j'aimerais que tous ensemble, là, on dise Jésus. Ok, vous répétez après. Sie möchte, dass wir am Ende noch ganz kurz zusammen beten und wir sollen genau, wir sollen das antworten, was sie uns jetzt sagt. Genau. Jésus, ich liebe dich. Jesus, ich liebe dich. Jésus, ich liebe dich. Jesus, ich liebe dich. I love you. Et vous tous, les Allemands, tout le monde. I love you. Okay. Vielen Dank, liebe Nathalie Saracco aus Paris. Wir freuen uns sehr, dass du heute bei uns mit dabei gewesen bist. Danke für deine Geschichte, für deine Glaubensgeschichte, wie du Gott in deinem Leben erfahren hast. Und so viele Menschen es gibt, so viele Geschichten mit Gott gibt es auch. Auf Wiedersehen und alles Gute in Paris.